fernen Osten lebt die Anastasia Gruber. Die lernt beim Tanzen einmal kennen einen Mann. Das Kind, das daraus resultierte, war die Ljuba. Und was mit der geschah, na, hören Sie sich das an. Ohne Schuld kam Ljuba in die Schule, ohne Schuld stand Ljuba still im Eck. Doch die anderen Kinder sahen Ljuba voll Entsetzen an, dann liefen alle schreiend weg. Ohne Schuld sprach Ljuba drauf zum Lehrer, ohne Schuld bin ich, dass jeder flieht. Doch der Lehrer wurde schlapp, schwor noch rasch dem Trinken ab, dann fiel er vom Katheder und verschied. Ljuba, wann wirst du endlich lernen? Du sollst die Leid nicht schrecken, sie kennen nix dafür. Du musst dich vorher schon entfernen, sonst wirst du bald entdecken, sie haben Angst vor dir. Ohne Schuld kam Ljuba in die Lehre, nach Paris in einen Grand Salon. Doch die Kunden wurden gram, wenn sie eine Schere nahm und liefen schreckensbleich davon. Ohne Schuld ging Ljuba dann zum Zirkus, wo sie allen ihr Kennen leicht bewies. Doch die Leven wurden wild und haben schließlich so gebrillt, dass der Direktor sie entließ. Ljuba, wann wirst du denn begreifen, die Welt so zu entsetzen, das ist doch keine Art. Wann hörst du auf, dich zu versteifen, die Leute zu verletzen durch deine Gegenwart? Ohne Schuld ging Ljuba dann auf Reisen, schon in Pisa weiß man, was geschah. Denn der schiefe Turm fiel um, niemand weiß bis heute warum, jedenfalls war Ljuba gerade da. Ohne Schuld ging dann die Reise weiter nach Florenz und schließlich nach Athen. Dort stand die Akropolis leider nur so lange, bis Ljuba kam, dann wollte sie nicht mehr stehen. Dann reiste Ljuba nach Algerien und da kein Mensch mehr dort war, der Angst hatte, so ging's. Fuhr nach Ägypten schnell auf Ferien und erst, dass sie dort fort war, vermisste man die Sphinx. Ohne Schuld kam Ljuba dann nach China, ohne Schuld versiegte dort der Reis. Und in Burma obendrein stürzten alle Tempel an der Stand, Hollywood ist abgebrannt, was sich sonst noch mit verheert, ist schon kaum der Rede wert. Ohne Schuld kam Ljuba nach Europa, ohne Schuld verteilte sie ihr Geld, worauf ihr am selben Tag unser Land zu fiesen lag. Ohne Schuld regiert sie jetzt die Welt.